Kanal 80 61350a.de. Zum Öffnen ist mindestens 2 Sekunden ein Trägersignal zu senden. Für Infos 0 und Raute drücken. Wo wenn Weg läuft, ja, naja. Roger. Und ganz besonders wegen unserem Holz. Ja, das kann ich dir die nächste Woche bringen, wenn du möchtest. Ja, da könnte ich das Samstag mal vorbeikommen, das wäre kein Thema. Nächste Woche ist doch eh gut, weil da ist ja die Funkstaffel, da sind viele Leute unterwegs, da wird es sicherlich Spaß machen, die Funkerei. Und vielleicht können wir ja vom Gartenhaus funken. Denn um 20 Uhr wollten wir erst den Rundspruch von der Wasserkuppe hören, von Markus auf Kanal 61, um 20 Uhr, von der Wasserkuppe und der Röder. Danach wollten wir ein bisschen dieses Feldberg-Relais hier, ein bisschen QSO-Party machen, aber etwa nur bis 22 Uhr. Danach schalten wir das Relais eben mal aus, damit dann eben die Funkstaffel ungestört stattfinden kann. Ja, also ich wollte, wenn dann morgens kommen, dass ich ja gegen Mittag dann wieder zu Hause bin bei mir, ja. Das war zumindest der Plan. Weil wenn ich halt abends dann länger bleibe, da hätte ich dann lieber gerne eine Wohnwache oder so mitgenommen, dass ich dann halt bei die Penne kann. Weil ja, ich bin halt immer schon bei Zeit auf den Beinen und ja. Aber gut, wir können ja nochmal miteinander schreiben, das ist ja kein Thema. Ne? Oder ich kann auch, was weiß ich, zu Freitag irgendwie, Freitagnachmittag mal vorbeikommen. Das geht auch bei mir, je nachdem wie du dann Zeit hast. Aber das schließen wir uns einfach mal kurz. Ja, Roger. Ja, also ich muss dann natürlich auch samstags morgens früh raus. Freitag werde ich mich dann sicherlich noch um meine Freundin kümmern, aber erst ein bisschen am frühen Abend. Und weil dann eben am Sonntag wieder die Funkerei angesagt ist. Genau, also. Aber hier, ich bin jetzt erst einmal im Hintergrund. Ich muss auch mal nochmal zu Abend essen. Mein Keller sieht schon wieder aus wie Sau von der ganzen Bastelei. Aber na gut, was macht man nicht alles? Jawohl, alles klar, aller dann. Macht's gut, ne? Bis zum nächsten Mal wieder. 73, ciao. Eine Frage nur noch, komme ich denn einigermaßen rauschfrei über das Relais oder geht? Weil ich habe hier viel Prasseln drin bei mir zu Hause über das Feldberg-Relais, das geht bei mir gar nicht so gut. Ja, also irgendjemand hat jetzt auch wieder auf der 80 irgendwas erzählt, aber das Relais ist halt wesentlich stärker. Nee, ich weiß gar nicht genau, die letzte Woche hatten wir doch auch einen Kurs so, da hat sie irgendwie, weiß ich gar nicht, eine Zimmerantenne oder so oder irgendeine andere Antenne. Das war furchtbar, aber jetzt, das geht wirklich wunderbar. Ja, kann man so lassen. Ja, Roger, danke. Ich habe nämlich draußen nochmal eine etwas größere Mobilantenne hingemacht, die ich auch besser anpassen konnte. Also, wir hören uns, wir sehen uns. Bis dann. Jo, ciao. Und wenn da noch eine Station ist, dann bitteschön. Suuri aega on küll aeglane sul, kurat. Ammu oli juba roheline, siis alles hakati gaasi vajutama. See on see õine aeg, kui rahulikult tund jookseb. Ja, das ist ja das Übliche, nicht? Wenn du in der Stadt bist, da musst du mittlerweile mit leben. Ja, ich kann so praktisch auf Kurzwelle hier auf dem Band kann ich was machen, aber sobald ich irgendwo anders hingehe, der ist für mich auch der Hängenkarton, ne? Na gut, okay, das kommt je nach drauf an, wo du bist, ne? Naja, was soll's, ne? Ja, solange sich da keiner meldet, wird die werden auch nichts tun, ne? So, ich mach mal kurz Schluss hier. Wenn ich Tomaten und Orangen essen würde, wie du mich kennst, würde mir das was ausmachen? Hey, das macht dir nichts aus, das weiß ich, deswegen sag ich das ja. Ne? Du kannst noch nicht mal Dünnfest von den vielen Orangen, nein. Ja, da unten nicht, ne? Da unten nicht, da weiß ich ja, wo sie herkommen. Ja, hier oben unten ja, weil ich da weiß, dass die geschützt sind, ne? Aber da unten habe ich keine Probleme damit, ja. Ja, wenn da mal 20 Kilo weggehen würden, ja, du weißt doch, tut mir ja nicht weh, ne? Hauptsache
Hauptsache das Portemonnaie bleibt schmal. Das ist richtig, ne? Da muss immer was drin sein, ne? Ja. Man kann auf verschiedene Art und Weise kann man Urlaub machen. Das ist vollkommen richtig. Zeug, was man so essen kann. Ich bin eine arme Socke, nur ihr versteht das nicht. Nee, Socke verstehe ich nicht, aber das verstehe ich. Karl Josef und Ernst, das sind die größten Kapitalisten hier im Kanal. Ja, und ich bin ein armes Schwein, ne? Und werd dann da, ja, 10.000 Euro im Monat. Ja, was ist das denn? Hat er doch gesagt. Wir waren mal abends im Hotel vom Krähenclub aus und da sagt der Nachbar zu mir oder ein Freund von mir, ja, der sagt zu mir, naja, ich verdiene ja auch noch einigermaßen Geld. Ich zahle jeden Monat 700 Euro Kirchensteuer. Da fiel am Nachbartisch einem im wahrsten Sinne des Wortes das Fleisch von der Gabel. Ja, wenn das 700 Euro Kirchensteuer bezahlt, mein lieber Mann, ne? Ja, nee. Aber das ist so, ne? Ich habe jeden Monat weit unter 10.000 Euro. Ja, gut, da lässt sich ja gerade mit leben, ja. Ja gut, kann ich ja nicht mitkonkurrieren. Andere nehmen sich 4 Wochen im Zimmer, ich muss dann in dem publischen Wohnwagen übernachten. Es ist halt eben nicht mehr drin, Leute. Das ist doch nicht schlimm, kannst du doch auch. Ja, das ist doch nicht schlecht mit dem Wohnwagen, um Gottes Willen. Ne, guck mal, was du da sparst, ne? Das müssen andere die Hotelkosten ausgeben, ne? Was du dann zum Leben brauchst. Und das reicht noch nicht dahin. Nee, die eine Tour noch, mir braucht ja eh nicht. Alles klar. Die Hüllenberg, ja? Ja, und der andere, der letztens auf der Bauch gesessen hat, das ist auch so ein kleiner. Ah ja, alles so kleine Kostborg,